Hallo, ich war früher Alkoholiker im Endstadium. Ich hab meine Frau geschlagen, ich habe meine Kinder geschlagen. Ich war so gut wie tot und dann habe ich das hier entdeckt. Alkoholpflaster. Und immer wenn ich jetzt merke, dass die Sucht hochkommt, dann nehme ich ein Pflaster, klebe es mir drauf und es wird besser. Ach, es wird viel besser. Aber auf einem Bein kann man bekanntlich nicht stehen. Darum nehme ich noch eins. Ah, tut das gut. Man merkt richtig, wie jetzt, ja, das Blut ins Kochen kommt, mir geht's. Großartig, ich kann Bäume ausreißen, es ist wunderbar. Ein Alkoholpflaster, es ist was Herrliches, es ist ganz was Großartiges. Ah, das ist, so, jetzt können Sie mich alle am Arsch, können Sie mich lecker. Und zwar, Kreuzweiß, der Chef, der blöde Hund, sagte zu mir, ich hab das Auto angefahren. Und sie fixen mal, ist es eine herrliche, angegreifte Alkoholpflaster. Jetzt kennen sie mich alle, verstehst du? Du brauchst bloß noch einen Kummer, so. Dann hau ich es durch Sonne und Mond, hau ich es durch die Rümpfe hier, die Sechsecken, verstehst du? Meine Mutti hat mir das Dreirad weggenommen und ich bin so gerne mit dem Dreirad gefahren. Aber war mein Vater war schuld. Mein Vater, der blöde Hund, der blöde, schiss mich, das war, es ist nichts mehr so. Alkoholpflaster und sie sind wie ein neuer Mensch.